أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Freitagsansprache habe ich über Uqda bin Rizwan berichtet, von den Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In diesem Bericht über diesen Gefährten gibt es noch einige Dinge, die offen und übrig geblieben sind, die ich berichten werde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte 2 Jahre nach der Hijra seinen Cousin Abdullah bin Jahash unter seiner Anführung eine Truppe geschickt. Und auch dieser Gefährte Uqba war dabei an dieser Mission. Und darüber wurde ein wenig schon berichtet, aber es gibt noch ein paar Dinge, die übrig sind, die ich erzählen werde. In Sirat Khatamun Nabiyyin, dem Buch Segel des Propheten, schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Absicht hatte, die Aktivitäten der Quraysh zu verfolgen von der Nähe, damit man genügend Informationen hat, was die Quraysh tun und man Medina beschützen kann vor ihren Angriffen. Zu diesem Zweck der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam 8 Auswanderer in eine Truppe versammelt, und aus gegebenen Gründen hatte er in dieser Truppe solche Männer vereinigt, die verschiedenen Stämmen der Quraysh angehörten, damit sie geheime Informationen über die Aktivitäten der Quraysh auf eine bessere Art und Weise sammeln konnten. Er schickte auch seinen Cousin, seinen Vetter Abdullah bin Jahash, den er als Anführer dieser Truppe machte. Als er diese Mission schickte, hatte er ihnen noch nicht gesagt, aus welchem Grund sie dorthin gehen. Als sie schon unterwegs waren, gab er ihnen einen Brief und sagte, dieser Brief enthält Informationen für euch. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn ihr 2 Tage von Medina entfernt seid, erst dann sollt ihr diesen Brief öffnen und lesen, was darin steht, welche Anweisungen ihr von mir bekommen habt, und dementsprechend handeln. Als sie 2 Tage unterwegs waren, machte Abdullah den Brief gemäß der Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf, und in diesem Brief standen die Worte: Ihr sollt in das Tal Nachla gehen zwischen Mekka und Taif und schauen, was die Quraysh dort machen, und uns dann geheime Informationen geben. In dem Brief stand auch die Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Wenn ihr von dieser Mission erfahrt und ein Freund von euch nicht mitmachen möchte und zurückkehren möchte, nachdem er diesen Brief gelesen hat, nachdem ihr wisst, was der Sinn und Zweck eurer Mission ist, und wenn irgendwer von euch nicht mitzumachen wünscht,
und Bedenken hat, irgendjemand, und zurückkehren möchte, dann darf er dies gerne tun. Es gibt keine Bindung, dass ihr das machen müsst. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, er erlaubt ihm zurückzukehren, wenn irgendeiner von euch zurückkehren möchte. Abdullah las diesen Brief seinen Freunden vor und alle waren sich einig in der Sache und sagten, wir wollen voller Freude diese Mission erfüllen. Danach ging diese Truppe in Richtung Nakhla. Auf dem Weg verlor Sa'd bin Abi Waqqas und Uqba sein Kamel und er suchte sein Kamel und entfernte sich von seinen Freunden, aber fand weder das Kamel noch seine Freunde. Und es sind nur noch 6 Personen, die übrig geblieben waren. Es waren nur noch 6 Personen übrig. Aus diesen 8 Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat einen Orientalisten, Marquis, zitiert, über ihn geschrieben, dass er über diesen Anlass sagt, dass Sa'd bin Abi Waqqas und Utbah wohl wissend ihr Kamel verloren hatten und das nur ein Vorwand, um nicht mitmachen zu müssen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, diese aufrichtigen Gefährten, die bereit waren, ihr Leben für den Islam zu opfern, und jede Sekunde ihres Lebens ist Zeuge davon, dass sie mutig waren und aufrichtig waren. In Bahri Mauna sehen wir beispielsweise, dass einer von ihnen sogar den Märtyrertod verstarb und der andere in vielen Kriegen, Schlachten teilnahm und Irak eroberte. So etwas gegen diese Personen zu sagen, einen solchen Zweifel zu hegen, ist nichts als eine Erfindung des Orientalisten Margolesi. Und Herr Margulis hat in seinem Buch auch den Anspruch erhoben, dass er dieses Buch vorurteilsfrei geschrieben habe. Das ist deren Art und Weise. Sobald sie irgendeine Möglichkeit finden, versuchen sie gegen den Islam und gegen die Muslime ihre Stimme zu erheben und Vorwürfe zu machen. Nun kommen wir zu dem eigentlichen Vorfall, zu dieser Mission. Das war eine ganz kleine Truppe der Muslime, die in Nakhla ankam und dort mit ihrer Aufgabe beschäftigt war, das heißt Informationen zu sammeln, zu spionieren, was die Bewegungen und Aktivitäten der Ungläubigen sind, ob sie denn planen, die Muslime anzugreifen. Und sie waren dabei, diese Informationen zu sammeln. Einige von ihnen hatten sogar sich eine Glatze rasiert oben, damit auf dem Kopf, damit die Menschen denken, sie sind auf dem Weg zur Umrah. Und eine andere Truppe der Quraysh war dort auch anwesend und sie trafen sich gegenseitig. Die Muslime berieten sich, was tun solle, weil die Quraysh auch eine Mission dort geschickt hatten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihnen ja angewiesen, Informationen zu sammeln und nicht anzugreifen. Aber auf der anderen Seite war der Krieg mit den Quraysh schon begonnen und sie standen sich gegenüber. Beide Truppen standen sich gegenüber und es bestand die Gefahr, dass die Truppe der Quraysh die Muslime gesehen hatte, dass dadurch die Information weitergegeben würde und ihre Mission nicht mehr geheim bleiben würde. Ein weiterer Grund war, dass die Muslime dachten, dass der letzte Tag von Rajab ist, danach darf man sich nicht mehr bekriegen, gemäß den Regeln der Araber. Andere dachten, dass Rajab schon vorbei ist und Schaban angefangen hatte. Und in einigen Lieferungen heißt es, dass diese Mission in Jumadi al-Akhir geschickt wurde in dem Monat. Und man dachte, dass es vielleicht ein Tag des Jumadi oder des Rajab ist, ein heiliger Tag.
Auf der anderen Seite war Nakhla an der Grenze zu dem heiligen Land und man dachte, wenn heute nichts entschieden werden würde, dann wäre es zu spät. Und all das hat man bedacht und die Muslime beschlossen letzten Endes, dass sie die Truppe angreifen würden und die Truppe angreifen sollten oder töten sollten, gefangen nehmen sollten oder töten sollten. Sie griffen diese Quraysh an. Ein Mensch der Kuffar, der Ungläubigen, starb und 2 wurden gefangen genommen. Ein 4. konnte sich befreien und die Muslime konnten ihn nicht gefangen nehmen. Und so wurden sie nicht ganz erfolgreich. Die Muslime nahmen die Sachen, die Utensilien der Quraysh. Da ein Mann sich befreit hatte und man wusste, dass er schnell in Mekka die Nachricht dieser Auseinandersetzung überbringen würde, gingen die Muslime ganz schnell zurück in Medina. Zu diesem Anlass schreibt der Orientalist Margulis, Mohammed, Friede sei auf ihm, hatte diese Truppe geschickt in dem heiligen Land in diesem Monat, weil die Quraysh nicht kämpfen wollten in diesem Monat und die Muslime ganz schnell die Truppe der Quraysh überwältigen konnten. Aber jeder vernünftige Mensch kann verstehen, dass eine solche kleine Truppe nicht geschickt werden würde, um jemanden anzugreifen, vor allem dann, wenn die Feinde so nah dran wären. Und es ist bewiesen, dass diese Truppe, aus den Geschichtsbüchern ist bewiesen, dass diese Truppe nur geschickt wurde, um Informationen zu sammeln. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam davon erfuhr, dass die Gefährten die Truppe angegriffen haben, war er sehr unzufrieden und wütend, zornig, als die Gefährten zu ihm kamen und ihm über alles berichteten. Da wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zornig und sagte: Ich hatte euch in das heilige Land nicht geschickt, damit ihr kämpft. Ich habe euch noch nicht erlaubt zu kämpfen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weigerte sich, die Utensilien anzunehmen. Abdullah und seine Freunde waren sehr beschämt und dachten, dass wir jetzt den Zorn Gottes und des heiligen Propheten auf uns geladen haben und nun verloren gegangen sind. Auch die Gefährten, ihre Freunde, gaben ihnen eine große Schelte, was sie da getan hätten. Auch die Quraysh fingen an, lautstark zu protestieren, dass die Muslime die Heiligkeit des Landes zerstört hätten. Derjenige, der gestorben war, war ein Fürst und er war auch ein Schützling eines großen Stammes. Und die Quraysh wurden sehr zornig und sehr eifrig und bereiteten sich übereifrig vor, Medina zuzugreifen. In den Muslimen und unter den Kuffar hatte dieses Ereignis eine ganz große Bedeutung und viele sprachen darüber. Und der heilige Koran, im heiligen Koran wurde der Vers offenbart, dass Allah ihnen Zufriedenheit gab. Darin heißt es: Sie fragen dich danach, wie es ist, in dem heiligen Monat zu kämpfen. Sage ihnen, im Monat der Heiligkeit zu kämpfen ist eine ganz große Sünde. Aber noch größer ist es, die Menschen zu zwingen, von dem Glauben Gottes abzukehren und Glaube zu tun und aus dem heiligen Land die Menschen zu vertreiben, so wie die Götzendiener es tun. All dies ist in den Augen Gottes viel schlimmer, als im heiligen Monat zu kämpfen. Und Unfrieden und Fitna zu verbreiten ist viel größer und schlimmer als die Tat, die gemacht wird, um Fitna zu beseitigen. O ihr Muslime, das ist der Zustand der Ungläubigen. Sie sind blind geworden ihrer Feindschaft und werden
niemals aufhören, gegen euch zu kämpfen, bis sie vermeintlich euch von eurem Glauben abgekehrt haben, wenn sie die Kraft dazu hätten. Und es ist aus der Geschichte erwiesen, dass die Quraysh ihre blutige Propaganda gegen die Muslime auch in den heiligen Monaten weiter und fortführten, in den Versammlungen dieser Monate. Sie waren sogar viel eifriger dabei, gegen die Muslime zu hetzen, mit großer Unverschämtheit, und um ihre Herzen zu beruhigen, bewegten sie die heiligen Monate hin und her aus eigenem Willen. Und später, zur Zeit des Vertrages von Hudaybiyah, brachen sie den Vertrag und in dem heiligen Monat kämpften sie gegen die Muslime. Und als die Muslime dann sich verteidigen wollten, weil sie einen Stamm angegriffen hatten, der mit den Muslimen verbündet war, griffen sie die Muslime an. In dem heiligen Koran, und mit dieser Antwort des heiligen Koran, wurden die Muslime beruhigt. Und die Quraysh kamen nach Medina, um ihre 2 Gefangenen befreien zu lassen. Aber da Sa'd bin Abi Waqqas und Utbah bin Ghazwan noch nicht zurückgekehrt waren, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam noch die Unruhe, dass sie vielleicht von den Quraysh gefangen genommen werden würden und dann nicht lebendig gelassen werden würden. Deswegen weigerte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, die Gefangenen herzugeben, bis sie zurückkamen, und sagte, wenn meine beiden Männer nach Medina unversehrt zurückgekommen sind, dann werde ich diese beiden Gefangenen freilassen. Und als dies passierte und die beiden zurückkamen, nahm der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Lösegeld und befreite die beiden Gefangenen. Einer dieser Gefangenen war so beeindruckt von den moralischen Eigenschaften des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und von Medina, dass er nicht zurückkehren wollte und leistete das Bett an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und trat in die Gemeinde der Muslime ein. In Behr Mauna wurde er getötet und verstarb den Märtyrertod. Seine Opferbereitschaft für den Islam ist Zeuge genug gegen den Vorwurf von dem Orientalisten Margulis. Aber wie dem auch sei, das finden die Leute. Hazrat Utbah bin Ghazwan hatte die Möglichkeit, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an den Schlachten von Badr und noch an weiteren Schlachten teilzunehmen. 2 Sklaven, die er befreit hatte, Khubab und Sa'd, konnten auch mit ihm an der Schlacht von Badr teilnehmen. Hazrat Utbah bin Ghazwan war einer der besten Boten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu hatte ihn nach Basra geschickt, damit er mit den Menschen Bulla kämpfen würde, die aus den Persern waren. Hazrat Umar sagte zu ihnen: Ihr und eure Freunde sollt weitergehen, wie ihr die Grenzen von Arabien erreicht, des Reiches von Arabien erreicht. Ihr sollt mit der Segnung Allahs weitergehen und ihr sollt Allah fürchten und ihr sollt wissen, dass ihr auf dem Weg seid zu den größten Feinden. Dann sagte Hazrat Umar: Ich bin voller Hoffnung, dass Allah euch gegen sie beschützen wird und unterstützen wird. Und er sagte: Ich habe Leute angewiesen, dass sie euch unterstützen sollen. Arfa soll euch unterstützen, denn er ist sehr erfahren, was Kriegskunst angeht. Und Hazrat Umar sagte: Ihr sollt euch bei ihm beraten, bei diesem Menschen, und ihr sollt die Menschen zu Gott einladen. Jeder, der euch gehorcht, dessen Islam sollt ihr annehmen, und wer euch nicht gehorcht, dem sollt ihr die Kriegssteuer auferlegen, die er demütig zahlen soll.
Und wer das nicht tut, wenn er nicht die Kriegssteuer zahlt, dann sollt ihr das Schwert erheben und ihn töten. Das heißt, wenn er nicht bereit ist, ein Muslim zu werden und er will weiter kämpfen, dann sollt ihr das Schwert erheben. Wenn ihr die Araber seht, sollt ihr sie zum Dschihad aufrufen. Ihr sollt mutig sein und Gott fürchten, der euer Herr ist. Hazrat Umar hatte Hazrat Utbah nach Basra geschickt mit 800 Männern. Hazrat Utbah eroberte Ubullah und kam nach Basra. Er war der erste Mensch, der Basra zu einer Stadt machte und bewohnbar machte. Hazrat Umar bin Khattab hatte Utbah bin Razwan zum Anführer von Basra gemacht. Er blieb in Khariba. Khariba war eine alte Stadt von Persien, die in Persisch Washata, Baz, Urtashir oder Urtashir genannt wurde. Die Araber nannten es Khariba. Dort fand auch die Schlacht von Jamal statt. Hazrat Utbah schrieb einen Brief an Hazrat Umar und sagte, die Muslime sollten eine Stätte haben, wo sie überwintern können. Hazrat Umar sagte, du sollst sie versammeln an einem Ort, wo Wasser vorhanden ist und das Vieh auch dort weiden kann. Hazrat Utbah sagte, dass Basra eine geeignete Stadt ist und die Muslime wurden dort untergebracht. Dort wurden Bäume, wurden Häuser aus Bambus hergestellt und eine Moschee aus Bambus. Das war im 14. Jahr nach der Hijra. Und er ließ dort ein Haus für den Amir bauen. Als die Menschen rausgingen, legten sie das Bambus nieder und als sie zurückkamen, hoben sie das Bambus wieder auf, um Häuser zu machen und später wurden feste Häuser gebaut. Hazrat Utbah sagte zu Majin, der eine Moschee gebaut hatte aus Bambus, dass er eine feste Moschee bauen soll. Hazrat Utbah ging für die Hajj und machte Utbah zu seinem Nachfolger oder zu seinem Statthalter und Hazrat Mughira bin Shoba wies er an, dass er das Gebet leiten sollte. Als Hazrat Utbah zu Hazrat Umar kam, wollte er sich von dem Amt befreien und zurücktreten. Hazrat Umar nahm diesen Rücktritt nicht an, Rücktrittsgesuch nicht an und er betete, O Allah, lass mich nicht zurückkehren. Und er fiel von seinem Pferd und verstarb im 17. Jahr nach der Hijra, als Utbah nach Basra zurückging und er verstarb dort. Und gemäß einer anderen Überlieferung starb er bei Rabza und nach einer dritten Überlieferung über seinen Tod heißt es, dass er im Alter von 57 Jahren im 17. Jahr nach der Hijra in Basra verstarb. Er hatte ein Magenproblem. Und andere nennen das 15. nach der Hijra als den Todeszeitpunkt. Als ein Sklave Suwaid nahm nach dem Tod seine Utensilien von Utbah zu Hazrat Umar. Er verstarb im Alter von 57 Jahren. Er war ein großer, langer, hübscher Kerl. Khalid bin Umair Adbi berichtet, dass Hazrat Utbah bin Razwan uns ansprach, Gott lobpreiste und sagte, Amma Ba'd, die Welt will sich zerstören.
und nichts ist übrig geblieben, außer wenigen Tropfen, die in einem Gefäß übrig bleiben, wenn man etwas trinkt. Und ihr werdet zurückkehren zu dem Jenseits, zu dem ewigen Jenseits. Ihr sollt zu etwas Besserem zurückkehren. Uns wurde gesagt, dass ein Stein von der Hölle geworfen werden wird und 70 Jahre lang darin fallen wird und nicht bis unten hindurchkommen wird. Und diese Hölle wird gefüllt werden von sündigen Menschen. Und dann sagte er, es wird ein Tag kommen, wo die Hölle voll sein wird von den Menschen. Ich habe gesehen, dass ich mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam einer von 7 war, die im Paradies waren, und ich war einer von den 7, die eine Zeit erlebt haben, wo wir sogar uns ernähren mussten von den Blättern der Bäume, bis wir verwundert wurden. Dann sagte er, ich bekam ein Tuch und ich zerschnitt dieses Tuch und gab die Hälfte von Saad bin Malik. So schlimm ging es uns, dass wir nicht einmal Kleider hatten. Ich machte die Hälfte davon, nahm ich, um meinen Körper zu bedecken, und die Hälfte nahm Saad. Aber heute sehen wir, dass wir ein Amir von einer ganzen Stadt sind, und ich suche Zuflucht bei meinem Herrn, dass ich hochmütig werde. Ich bin sehr klein vor Gott und demütig. Und er sagt, nun geht es uns besser und ihr solltet euch Sorgen machen. Es gab kein Prophetentum in der Vergangenheit, das nicht verloren gegangen wurde und das nicht verloren ging und zum Königtum wurde, und ihr werdet Erfahrung sammeln nach uns. Das war seine Rede. Er sagt, dass auch unter den Muslimen Weltlichkeit vorherrschen wird und Königtum kommen wird. Und ihr werdet sehen, dass das richtig ist, was ich sage. Aber ihr sollt immer Gott anflehen, den Glauben vorziehen, die Spiritualität vorziehen, und so werdet ihr ins Paradies gelangen. Der erste Gefährte heißt Saad bin Ubadah. Saad bin Ubadah gehörte den Ansar, dem Stamm Khazraj und Banu Saida an. Sein Vater hieß Ubadah bin Dulayn und die Mutter Amra. Und sie war die 3. Tochter von Masud bin Qais. Auch die Mutter hatte die Gelegenheit, das Bett an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu leisten. Also Saad Badr war der Bruder von Ashali. Er hatte 2-mal geheiratet, Razia bint Saad, mit 2 Kindern, Abdurrahman und Said, und Fukayha bin Ubaid, die Qais, Umama und Sudus gebar. Mandus bin Ubadah war die Schwester von Saad bin Ubadah und machte das Bett an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Also Saad bin Ubadah hatte noch eine Schwester, Layla bint Ubadah hieß. Auch sie leistete den Treueid an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Also Saad bin Ubadah wurde Abu Sabit genannt. Seine Kunia war Abu Sabit. Andere sagen, dass er Abu Qais wurde. Die erste Überlieferung scheint richtig zu sein. Hazrat Saad bin Ubadah gehörte dem Stamm der Ansar Khazraj an, war einer der Anführer von ihnen. Er war wohlhabend und er hatte immer die Fahne der Ansar bei sich, bei den Schlachten. Und er hatte viel Land und Landgut. Er wurde als Fürst anerkannt. Also Saad bin Ubadah
konnte Arabisch schreiben, auch zur Zeit der Jahiliya, obwohl sehr, sehr wenige damals schreiben konnten. Er war ein Meister im Schwimmen und im Bogenschießen. Und diejenigen, die darin ein Meister waren, sie wurden als Kamil, als vollkommen bezeichnet. In der Zeit der Jahiliya hatte Sa'd bin Ubadah und vor ihm seine Familie bekannt gegeben, dass diejenigen, die Fett mögen, sollen in das Schloss von Ubadah kommen. Und Hisham überliefert, dass ich Sa'd bin Ubadah dort vorfand, als er an seinem Schloss sagte, derjenige, der Fleisch mit Fett möchte, soll zu Sa'd bin Ubadah kommen. Er war also so wohlhabend, dass er Fleisch verteilte. Und er sagt, ich habe auch seinen Sohn genauso vorgefunden, dass er die Menschen einlud, dies zu tun. Er sagt, ich ging nach Medina. Ich war jung. Abdullah bin Umar war mit mir. Hisham überliefert von seinem Vater. Ich war jung und Hazrat Abdullah bin Umar ging an mir vorbei. Bei Alia in Richtung Najd von Medina, 4 bis 8 Meilen von Medina. Ein Tal. Er ging zu seinem Landgut. Er sagte, O Jüngling, komm. Abdullah bin Umar sagte zu ihm, komm hierher, schau. Siehst du, ob bei Sa'd bin Ubadah jemand etwas rufen würde? Ich schaute hin und sagte, nein, du hast die Wahrheit gesagt, sagte er. Es scheint so zu sein, dass Sa'd bin Ubadah sehr großzügig war, aber das nicht fortgeführt werden konnte. Und deswegen fragte Abdullah bin Umar dies. Hazrat Nafi überliefert, dass Hazrat Abdullah bin Umar am Schloss von Sa'd bin Ubadah vorbeiging und sagte, Nafi, das sind die Häuser seiner Familie, und einer sagte immer einmal im Jahr, derjenige, der Fleisch und Fett möchte, soll hierher kommen. Dann sagte dies Ubadah, als er verstarb, und aber als Ubadah verstarb, sagte dies Sa'd. Dann habe ich Qais bin Sa'd gesehen, der dies tat, und Qais war sehr großzügig. Aus dieser Überlieferung lernen wir, dass das bis zu einem gewissen Zeitpunkt fortgeführt wurde. Also Sa'd bin Ubadah hatte zur Zeit von Akbasania den Islam angenommen. In Sirat Khatam al-Nabiyyin wurde dies berichtet. Es heißt, dass im 13. Jahr nach dem Prophetentum beim Hajj es gab 70 Personen, die kamen, die schon Muslime waren oder zu Muslimen werden wollten und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Mekka treffen wollten. Musa bin Umair war auch einer von ihnen. Mus Mutter war am Leben. Sie war Götzendienerin, aber liebte ihn. Als sie hörte, dass er kam, sagte sie, komm und triff mich. Danach kannst du hingehen, wo du willst. Musab sagte, ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam noch nicht getroffen. Ich werde erst ihn treffen. Und danach zu dir kommen, sagte er zu seiner Mutter. Er ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, traf ihn und nach dem Wohlbefinden, dann ging er zu seiner Mutter. Die Mutter war sehr betroffen und betrübt, warum er nicht gekommen war vorher. Und Musab sagte, O Mutter, ich möchte dir Gutes sagen, was sehr gut ist für dich. Und der ganze Streit kann darin gelöst werden. Sie sagte was? Musab sagte leise, leg den Götzendienst an, werde zu einer Muslima und glaube an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sie war eine ganz starke Götzendienerin, fing an lautstark zu schreien
und sagte, ich schwöre, ich werde niemals in deinem Glauben beitreten. Und sagte zu ihren Verwandten, sie Musab gefangen nehmen sollen. Aber Musab war schlau und ging schnell hinaus und konnte sich befreien. Über das Bet Uqba Saniya heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Musab erfahren hatte, dass die Ansar gekommen waren. Und einige hatten ihn auch schon getroffen. Aber da es schwierig war und die Zustände gut waren, wollte man sich insgeheim nach der Hajj, nach der Pilgerfahrt, an einem bestimmten Ort treffen. Und man legte ein Tal fest, um den heiligen Propheten in Ruhe treffen zu können. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte den Ansar angewiesen, dass sie nicht zusammenkommen sollen, sondern vereinzelt kommen sollen, und sie sollen niemanden wecken, der schläft, und sie sollen auf keinen warten, sondern zu dem gegebenen Zeitpunkt kommen. Und als dieses Datum kam, traf man sich nachts, als ein Drittel der Nacht vorbei war, ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam alleine von zu Hause los, und auf dem Weg nahm er seinen Onkel Abbas mit, der noch ein Götzendiener war, aber den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sehr liebte, und ein Fürst, der Hashim war. Beide gingen in das Tal. Es verging nicht eine lange Zeit, als auch die ersten vereinzelt kamen, bis 70 Ansar zusammen waren, aus Khazraj und aus Aus. Abbas fing an zu reden, der Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er sagte, oh, ihr Stammesmitglieder von Khazraj, Muhammad ist ein ehrenwertes Mitglied der Familie und wir haben ihn immer beschützt. Aber jetzt will Muhammad sein Land verlassen und zu euch kommen. Wenn ihr bereit seid, ihn aufzunehmen, müsst ihr ihn nützen und müsst ihr für ihn kämpfen, gegen jeden Feind. Wenn ihr dafür bereit seid, dann ist gut. Sonst sagt es jetzt, denn es ist besser, offen zu sein. Al-Bara bin Marur, ein ehrenwerter alter Besurg der Ansar, sagte, Abbas, wir haben dir zugehört, aber wir wollen, dass der heilige Prophet selbst auch etwas sagt und die Verantwortung, die er uns geben möchte, darüber uns aufklären möge. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rezitierte einige Verse aus dem heiligen Koran und hielt eine kurze Rede über die Lehre des Islam und über die Rechte Allahs und der Mitmenschen und sagte, ich möchte für mich nur, dass ihr so, wie ihr eure Verwandte beschützt, dass ihr genauso bei Bedarf mich beschützt. Als seine Rede beendet war, sagte Al-Bara bin Marur gemäß der Tradition der Araber, nahm er die Hand des heiligen Propheten in seine Hand und sagte, O Prophet Allahs, wir schwören bei Allah, der sie mit der Wahrheit geschickt hat. Wir werden sie beschützen, wie wir unser Leben beschützen werden. Wir haben das Schwert kennengelernt. Er war noch nicht fertig, als Abul Hassam bint Jahan ihn unterbrach und sagte, O Prophet Allahs, die Juden von Yesrib sind mit uns befreundet. Sie werden wir verlieren, wenn wir mit ihnen sein werden. Nicht, dass, wenn Allah ihnen den Sieg gewährt, sie uns verlassen und wieder zurückkehren werden in ihr Land. Und wir würden alleine gelassen werden. Der heilige Prophet lachte und sagte, nein, dies wird nicht passieren. Euer Blut wird mein Blut sein, eure Freunde meine Freunde sein, eure Feinde werden meine Feinde sein. Abbas bin Ubadah Ansari blickte zu seinen Freunden und sagte, O ihr Menschen, wisst ihr, was dieses Treuegelübde bedeutet? Das bedeutet,
dass wir in jedem Falle bereit sein werden, den heiligen Propheten zu beschützen und jeden Menschen zu bekämpfen. Alle werden gegen euch sein und ihr werdet bereit sein, gegen sie zu kämpfen und jedes Opfer zu erbringen. Die Menschen sagten, ja, wir wissen das. Aber, o Prophet Allahs, was werden wir stattdessen bekommen? Der heilige Prophet sallallahu sagte, ihr werdet Allahs Paradies bekommen. Das größte Geschenk unter allen Geschenken. Und alle sagten, wir sind bereit dafür, o Prophet Allahs, geben Sie uns Ihre Hand. Der heilige Prophet sallallahu gab ihnen seine Hand und diese 70 Gefährten leisteten den Treueeid ab und das wird Bait Akbar Saniya genannt. Als dieses Gelübde vorbei war, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Moses hatte 12 Gruppenanführer ernannt, die seine Beschützer waren, die eure Beschützer waren des Volkes. Und sie werden für mich wie 12 Jünger sein. Ich werde auch 12 bestimmen. Sie werden wie 12 Jünger sein und werden verantwortlich sein für euch. Ihr sollt geeignete Leute vorschlagen. 12 Menschen wurden vorgeschlagen, die der heilige Prophet genehmigte und zu dem Anführer des jeweiligen Stammes machte. Einige hatten 2 Nagib bekommen. Als die Nagib ernannt wurden, sagte Abbas bin Abdul Muttalib, der Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass sie sehr mutig und tapfer sein müssten. Denn die Spione der Quraysh haben sich verbreitet. Und nicht, dass man von diesem Treueeid erfährt und es zu Schwierigkeiten kommt. Und als er am Reden war, hörte man einen Teufel. Das heißt, es gab einen Spion, der da war, und er sagte, oh Quraysh, wisst ihr, was hier passiert? Wisst ihr, dass Musammam und seine Freunde, seine abtrünnigen Freunde gegen euch einen Plan schmieden? Und alle wurden ängstlich, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ruhig und sagte, ihr sollt genauso vereinzelt zurückkehren, wie ihr gekommen seid. Abbas bin al-Ansari sagte, O Prophet Allahs, wir fürchten niemanden. Wenn Sie befehlen, werden wir heute Morgen bereits diese Quraysh angreifen und ihr Unrecht begleichen. Der heilige Prophet sagte, nein, ich habe die Erlaubnis noch nicht bekommen, ihr sollt ganz ruhig zurückkehren zu euren Zelten. Und vereinzelt 1, 2 jeweils immer zusammen gingen die Menschen wieder zurück. Und auch der heilige Prophet ging mit seinem Onkel Abbas zurück nach Mekka. Die Quraysh hatten davon erfahren, dass dies passiert war und dass eine solche Sammlung stattgefunden hat. Als der Morgen anbrach, gingen sie zu den Leuten von Yesrab und sagten, wir sind mit euch befreundet und wir wollen nicht, dass dieser Kontakt verloren geht, aber wir haben gehört, dass letzte Nacht Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihr Muhammad getroffen habt und ihr einen Vertrag geschlossen habt. Was hat es damit auf sich? Unter den Aus und Khazraj gab es einige Götzendiener, die aufstanden. Die waren sehr verwundert. Sie wussten nicht, was passiert war und sie sagten, nein, es ist nichts passiert. Abdullah bin Ubay bin Salul, der Fürst, der Heuchler war auch unter diesen Leuten und er sagte, nein, das kann nicht sein. Wie kann es sein, dass die Mitglieder der jetzt einen Vertrag schließen, ohne dass ich das weiß? Und die Quraysh gingen zurück, beruhigt zurück. Und auch die Ansar gingen zurück nach Yesrib. Aber nachdem sie zurückgingen, konnten die Quraysh doch bestätigen, dass in der Tat die Bewohner von Yesrib mit dem heiligen Propheten einen Vertrag geschlossen hatten. Einige verfolgten die Leute aus Yesrib. Saad bin Ubadah, die blieb hinten übrig. Man nahm ihn gefangen und schlug ihn mit den Steinen in Mekka. Jubair bin Mutim und Haris bin Harb erfuhren davon die Freunde Saad und sie kamen zu ihm und befreiten ihn von den Quraysh. Also Saad bin Ubadah
Es gibt noch einiges, was zu ihm zu sagen ist. Das werde ich in der nächsten Freitagsansprache tun. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر